Hallo miteinander, Was? Herzlich Ich komme zu willkommen dir. Zum Greenway Gaming Let's Play. Da hinten, Tannenbaum, Schiffer. Ja, komm da hin. Let's Play Minecraft. Wenn man sieht, schneit's. Ich komme. Und ich glaube wirklich, dass das mit dem Winter so ist. Wir haben jetzt da noch weitergemacht und eigentlich alles Eis weg gehabt fast, aber jetzt fängt es an zu schneien. Und es gibt überall Schnee. Es sieht verdammt geil aus. Und ja, irgendwie ist es, glaube ich, schon ein bisschen Winter. Und ich glaube nicht, dass wir da jetzt noch, ja, da können wir jetzt nicht viel dagegen Hey, machen. Leute. Mit dem Krieg, genau. FCP bei 13. Okay, das ist ganz. Ja, genau. Der Krieg ist auch da. Ja. Und Siehst du den Schnee? ich wollte etwas sagen. Der Tannenbaum hinten schifft. Und da regnet's. Schneit's. Ja, jetzt sehe ich es auch. Jetzt bin ich nicht da. Der Tannenbaum. Genau, da geht's. Das ist aber hure geil. Krass, aber Das ist ich würde schön. Mal sagen, gehen wir ins Haus hoch und schauen es von oben an. Und dann ja, da können wir jetzt wahrscheinlich nichts mehr dagegen machen. Aber dann würde das Eis erklären. Ja, voll. Aber krass, haben die jetzt da auch wirklich so mit Winter und so? Das ist aber ganz neu. Ja, ich weiß nicht, ob jetzt da wirklich so ist oder ob da. Und im Sommer, was Ja, jetzt regnet es und schneit es gleichzeitig. Irgendwie. Ja, eben, es schneit und regnet. Regnet. Ich würde sagen, ja, das ist schon komisch. Und da ist es schneit. Ich muss machen. Wow, jetzt bin ich zu weit auf. Aha, sorry. Aber ich würde sagen, wir lassen es mal und dann gehen wir So. Mal noch mit anders hin und Das ist schauen, wunderschön. Wie sich es entwickelt. Der Raum, da müssten wir vielleicht auch mal etwas reinmachen, aber ich weiß nicht was. Also, du hast gesagt, wir könnten zu der Monsterfalle gehen, hä? Monsterfalle, ja. Und ich, Genau, ich hole gerade mal Stein. Ein bisschen Stein, ja, ich auch. Aber ich würde sagen, wir machen es ein bisschen mit Glas wahrscheinlich in der Rand. Hä? Aber ja, ich tu mal ein bisschen. Oh ja, Glas ist gescheiter, stimmt, das ist recht. Nein, Glas ist gescheiter. Ja, Glas haben wir aber ich genug. Muss noch ein bisschen Zeug weggehen zuerst, was man nicht braucht. 11 Kisten, hä? Was Da, wollte ich? Da haben wir Glas. Dann mache ich nicht jetzt einfach mal so viel. Ich komme gerade. No matter if it's day or night. Ach krass, hey, es gibt überall Schnee, Mann. Da steht. Hey, auf dem Dach oben schneit. Ey, da oben schneit's. Da oben regnet es auf dem Krass. Aber ich glaube, Dach. wenn es Dach der, oben wenn's der regnet's. Überall Schnee hat, sieht da eh hure geil aus. Oh ja. Wow, ey. Aber es regnet noch gleichzeitig, es sieht wirklich mega. Was für ein Scheissdreck. Aber geil, Mann. Das ist ganz neu. Ja, also. Gehen wir runter, ist gut. Sorry. Also gehen wir zu der Monsterfalle, ja. Machen wir. Ja, ah, fast. Und wenn wir das nächste Mal. Fast. Nicht, ja, nein, ja, was mache ich? Ich sage nicht. Ja, was? Wenn wir das nächste Mal wieder hochkommen, dann sehen wir dann, wie es dann aussieht. Dann bist du ja wunderrig. Genau. So. Kommst du runter? Wo bist du? Oder bist du schon da unten? Ja, nein. Ja, mein Minecraft hat gerade ein bisschen Störungen, Aha. Okay. Aber es geht. Es leckt mega und ich habe gerade probiert, den Wasserfall Wasser. Drauf zu kommen. Und jetzt geht's wieder. Okay. So, gut. Ich komme runter. Ja, ich ein bisschen fehlen da. So. So. Ja, ich fehle auch. Keine Angst. Bei dir sieht man es aber nicht, weißt du? So, wie wollen wir es Ich bin machen? auch da. Wie hoch und wie breit und wie. Ja, schon. Ich würde sagen, wir tun einfach ein bisschen Gras. Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Also, Da, warte. Da, da. Da, da. Wie das funktioniert jetzt nicht. Gut. Pass auf, gell. Ich habe so gedacht, so vielleicht irgendwie so. Willst du es so breit machen? So. Ja, keine Angst. Ich ganz. Ja, nachher dann da so rauf. Nein, das, Oder wenn wir nein, es das ist eine tun, gute Idee. machen wir Nein, eins. das ist schon gut. Doch, das ist eine gute Idee. Aber dann musst du zuerst das Zeug da wegnehmen. Da hat's irgendwie Gravel und so Scheiß. Kommt da mal runter. Gravel. Nein, das ist ein Das ist Kies, oder wie heißt das jetzt? Schotter, oder wie heisst es? Ich weiß nicht. Kies. Kies Oder- heisst's. Und dann haben wir ja da so. Schau mal. Wie sieht der aus, der? Das ist schon gut. Hugo, ja. Hugo. So, und nachher dann Aber ich frage mich, da. Aus was wir den Boden machen, da müssen wir jetzt noch überlegen. Irgendwie. Also den Boden kann man ja nicht einfach so, also dass es gut aussieht. Glas hat wir recht genug, aber. Und da machen wir noch ein bisschen Zeug weg, da, dass es ein bisschen besser aussieht. Ja. Und, weißt du so, ja. Ja, genau. Warte, mache ich da mal das Teil da weg. Sorry, ups, da. Wow. Okay. Irgendwie habe ich das falsche Inventar. Ich muss natürlich gerade Zeug rausschmeißen, dass ich den wertvollen Kies kann aufnehmen. Ah, hast du gedacht, da einen so aussen? Ja. Ich hab gedacht, oh, Sonst ist es ja nicht symmetrisch, Ja, stimmt, weil schau, Fehler. wenn du hinterher schaust. Sonst wenn wir Ah. es zwei breit. Ja, ich kann jetzt auch zwei breit Ja, wollen stimmt, machen, aber dann ja, ist es ja, nicht logisch. symmetrisch. Sorry. Tut mir leid. Ja, ist einfach ein Glasverschwendung, aber ja, egal. Ist gut, ich mach Decke und du machst die Wand. Aber machen wir es vielleicht noch nicht überall zu. Okay. Dann kann ich nachher dann schon ein bisschen weiter runter. Weil wir müssen da noch schauen. Sieht echt da gut aus. Es wäre noch geil, wenn wir da unten noch ein bisschen Zeug würden reintun, so keine Ahnung, Lava oder so. Oder wenigstens Fackeln. Also einen zweiten Boden sozusagen. Ja, oder so, etwas irgendwas. Ja, das sowieso. Machen wir das. Hast du jetzt, ah nein, das ist noch nicht zugemauert. Oder soll ich mal ein Ich bisschen werde? mich ein bisschen blöd vorkommen. Nein, keine Angst. Ja, und jetzt machen wir den Gang doch ein bisschen breiter, genau. Und zwar machen wir den Boden, wenn wir den aus Cleanstone machen, also aus so normalem Stein machen. Oder aus etwas anderem. Also Cobblestone ist ein bisschen grusig. Ich glaube. Wir könnten auch einen zweiten Boden, aber da gibt einfach. Eben. Ja, es ist eigentlich nur ein Mont. Wow. Jetzt wäre ich Aha, fast so. runtergefallen. Gut, zu viel, also ich meine, weißt, wenn wir jetzt Natürlich habe ich jetzt kein Ding dabei. den zweiten Boden machen mit Glas und Lava, das ist, glaube ich, fast ein bisschen zu heftig. Kein Stein. Ja, Cleanstone. ich Nein, das ist jetzt ich gehe holen. Ist gut, du machst da mal ein bisschen breiter. Stein, das ist jetzt nicht mehr Cleanstone, das ist alles. Ah, das ist ja jetzt Stein, ja, genau. Nein, ich gehe holen. Okay, willst du gehen holen? Oder willst Nein, du geh du gehen holen. Das ist vielleicht spannender, wenn ich da weiterbaue. Nein, weißt du, holen ist nicht spannend. Eben, ja. Du, Okay. ja, genau. Und wenn du Ja, gerade schau gehst, kannst du dann, wenn es noch irgendwo hat, einen Eimer Lava holen. Oder auch nicht. Nein, mach das nicht. Ja, Han, ich weiss sogar wo. Nicht. Ich weiß auch nicht. Soll ich nicht? Ja, musst selber entscheiden. Ich weiß auch nicht, ob das gut ist. Es ist gerade Nacht. Wow. No. Ich weiß nicht, wie wir da machen, Mann. Soll ich jetzt Cleanstone soll ich Ja, holen, gell? Cleanstone. Vergessen. Ich hoffe, es hat genug. Eigentlich jetzt Kobbel. Kobbel brauchst du nicht, Nein, gell? Kobbel haben wir eh genug. Also da auch schon. Ja, wie viele Stacks brauchst Wie viel hat's? du? Sowieso Kies. Nein, nicht Kies. Hätte ich Du fast musst, Kies nein, genommen. du musst, es ist in einer anderen Kiste. In einer separaten Kies Kiste. und Stein. Also, es sieht einfach fast Ja, das stimmt. Stein und Kies ist das gleiche. Ja, du hast jetzt mein Ich habe Texture jetzt vier Pack, dann sieht es fast gleich. Vier Stacks länger. Ja. Glaub schon. So. Ja, ich nehme einfach ein paar aber. Und Das ist praktisch. Tylers, Torches, also Fackeln. Ja, mach. Ich habe zwar noch extrem viel, aber. Da immer so ein. Nein, jetzt komme ich da nicht mehr. Was, Torches? Nein, es sind nicht Fackeln. Ah ja, Fackel. Oh, tut mir leid. Ja, aber da passiert. Also, Warte, Stein. Ja, Stein, Stein. Warte, Stein. Was Stein, Mann? Wo Da bist du? oben? Warte, ich rühre das ab, da Was ab. aber? Du bist ja unter dran. Ja. Gib mir's einfach. Komm. Ja, eben, darum. So. Ja, ich hab Platz, ja, super. So. Hast du es? Ja, theoretisch. Ja, scheiße. Theoretisch schon. Praktisch nicht. Ich mach mal noch mit der Kiste, weißt du. Kannst du mir etwas geben? Schau, Kannst ich du mach mir noch, Ja, ich mach kannst da du noch mir mit der Kiste. Irgendwo. Kannst du mir etwas geben? Ich hab genug. Und dann tue ich mal da ein bisschen Zeug rein. Ist gut. Wow, ich mach nicht. Wow. Was hast du mir jetzt? Was haben wir jetzt? Ein Eimer und sieben Dirt. Dirt. Wow. So. Aber frag mich, wie wir es da hinten. Ach. Und jetzt ein Sticks. Ich frage mich, Oh. wie wir es da hinten wollen machen. Wieso kann ich die nicht nehmen? Weil falls Inventar ist wahrscheinlich. Ach, die Parts gehen immer so schnell. Nein, ich has nicht voll. Schon. In jedem Fall, wie wollen wir es jetzt da hinten machen? Weil das Glas bringt ja gar nichts, wenn es hinten dran Wand hat. Also, wenn du weißt, was ich meine. Man Schon könnte klar, auch machen, ja, dass es gar kein Glas hat. Was hast du da? Schau, zum Beispiel bis da hinten ein Glas und nachher der Gang nur noch eins weniger breit. Checkst? Hey, Was machst hast du? Ich du- habe schon überall Stone hinten. Okay. Hey, oh. Hast du... Stimmt, sorry. Hast du ein Crafting oder Table dabei oder Ja, Holz? beides. Ich habe keine Spitzhacke. Jetzt geht nicht mehr. Okay, ich mach dir gerade eine. Fuck. Okay, hast du mir eine Spitzhacke? Ja, grad. Holz. Okay, noch besser. So, Crafting Table, irgendwo hin. Ein bisschen Holz. Ich kann einfach nur aus Stein machen, gell? So, Ja, schon nimm gut. da mal. Lauf dort hinter. Komm. Gut, merci. Hä? Also, ja, sorry, ich hab's nicht. Ja, warte, ich brauche jetzt noch, bis sie ganz verreckt. So. Eben, dann machen wir so Glas hin. Ich hab gar keinen Hunger. Glas hin, weißt du so. Und nachher hinten kein mehr. Ja. Und dann könnten wir vielleicht noch Lava oder so drüber reinmachen, aber ja. Easy. Okay. Aber Hey, nicht sogar- unbedingt. Was? Zu mir Glück hat man mich jetzt gerade gesehen. Nicht richtig, Nicht. glaub's. Ich hätte jetzt ein Teil, das stört. So, jetzt ist gut. Ah, da bin ich. Jetzt schau jetzt. Ah, Jetzt machen wir den Gang da hinten nur noch so breit. Okay, Falls du weißt, was ich meine. okay. Wieso sieht ihr das? Warte, habe ich Torches. Ja, eben Torches, das heißt jetzt Fackeln. Ja, weiss alle. Aber es Ich hasse passiert die es. ganze Zeit, dass man das Englische sagt, logischerweise. Weil ich meine, wer sagt schon, ja, halt. Und Redstone, da finde ich auch so eine Verarschung. Natürlich. Er sagt schon Fackeln, hallo. Wie heißt jetzt Eben, da es heißt eigentlich? immer noch Redstone, da finde ich eine Verarschung. Also, ja. Aber ja, Wie heißt jetzt das Redstone? Redstone heißt auf Deutsch auch Redstone. So. Also ja, aber wie wollen sie es Rotstein nennen? Ich mach mal unten weiter, ist gut. Kannst du? Ja. Krass, da ist irgendeine Mine, die wir noch nicht erfasst haben. Ja, weiß auch nicht, das ist nicht... Ich kann da mal in die Mine nie. Ja. Ja, da unten hat es viel Zeug, die wir noch nicht erforscht haben. Ja. Geil! Kommt irgendwo hin. Wo so ein Lavafluss ist, geil. Wo? Da irgendwo, aber ja, also es ist nicht grosses, nur so ein bisschen. Wo bist du? Ein bisschen am Erforschen da, ein bisschen meinen, ein bisschen Eisen abbauen und so. Und? Ist noch lustig so, ja. Machst du? Ja, dort unten. Und jetzt auch noch Eisen. Darf ich holen? Darf ich Ja, holen? Nein. Aber, sorry. Scheiße, ich habe keine Pickaxe mehr. Nein, Ja, auf jeden nein. Fall ist der Part jetzt auch wieder vorbei. Der Part ist What vorbei. What the hell? What the hell? Ja, auf jeden Fall, also, Tempo. Ciao zusammen, bis im nächsten Part. Ach, fuck. Ja, willst du noch etwas sagen? Bis zum nächsten Part. Ciao zusammen. Ciao zusammen. Hui plus plus. Nein.